Hackbälleli mit Couscous, einer wunderbaren Peperoni-Sauce. Jetzt zuschauen und nachher gerade nachkochen. Ich wünsche einen guten. Was nehmen wir, dass es richtig fein wird? Also wir nehmen das Hackfleisch natürlich. Ich habe heute Rindhackfleisch genommen. Peperoni habe ich heute, Tomaten, Peterli, Frühlingszwiebel. Nehmen wir noch ein bisschen Tomatenpüree, Couscous als Beilage. Dafür brauchen wir Wasser natürlich. Und verschiedene stetige Gewürze. Perfekt. Couscous, nicht so Favorit von mir, aber Eier auch nicht. Habe ich auch gelernt essen. Hast du das schon gegessen, genau. Darum, ich lasse mich überraschen und es wird sicher fein. Bis nachher. Bis nachher. Danke. Ciao, ciao. Tschüss. In der Zwischenzeit habe ich die Gemüse geschnitten, Frühlingszwiebel, Peperoni, Tomaten, alles in Würfel. Hier habe ich auch noch Peterli und das grüne Teil von der Frühlingszwiebel. Immer die gleiche Menge Couscous und Wasser. Ich nehme nicht nur Wasser, ich nehme Steady Bouillon. Einfach kurz auflösen und dann kann man schon in die Pfanne zum Kochen bringen. Gehen wir dann zum Fleisch. Hackfleisch, hier Rindshackfleisch. Einfach zu merken, zu Fleisch nehmen wir Fleischgewürz. Ich nehme aber auch noch ein bisschen Stückhauspfeffer. Schön umrühren. Das Wasser kocht, machen wir das hier über den Couscous. Ein bisschen so mit dem Gabel, damit ich sicher bin, dass auch unten dran Wasser ist. Und dann lassen wir hier das Wasser aufgesaugt werden. Machen wir auch noch ein bisschen Herdöpfelgewürz. Und jetzt brauchen wir das beste Werkzeug der Welt. Nimm für dieses Rezept ein Hackfleisch mit gewissen Fettanteil. Ich lasse das aber noch ein bisschen ruhen. Dann fangen wir mit der Soße an, beziehungsweise mit dieser Gemüsepfanne heiß werden lassen. Olivenöl rein. Machen wir die getrocknete Zwiebel. Ich liebe die. Und dann Frühlingszwiebel und Peperoni, Tomaten. Hier kommt nochmal ein bisschen Herdöpfelgewürz. Und warum nicht ein bisschen Stückhauspfeffer noch. Ich mache da in die Mitte wieder so ein Loch und hier verteile ich meine Tomatenpüree. Jetzt zudecken, Geduld haben, warten, bis alles ein bisschen köchelt, bis es eine Soße gibt. Couscous tun wir auflockern schon, Beilage wäre bereit. Schauen wir, was die Soße hier macht. Also die Gemüse sind schon langsam gar. Ich will nachher aber meine Fleischkügel hier drin kochen. Dann brauche ich ein bisschen mehr Flüssigkeit und lasse noch weiter köcheln. So, Söseli ist bereit. Kochelt noch. Frühlingszwiebel, also das grüne Teil, und Peterli da rein. Und Fleischkügeli mache ich wirklich direkt hier rein. Jetzt je nachdem kann man die größere Kügel machen, weniger groß. Einfach da rein, immer gut drücken, dann bleibt es eher ganz die Kügeli. Ich mache das hier weiter, bis ich das ganze Fleisch verarbeitet habe. Nachher werde ich zudecken, kochen lassen, nachher kurz umkehren und das war's. Nach einigen Minuten, einige haben sich sogar so die Farbe verändert, durch so Umdrehen. Ich lasse hier die Pfanne so mit dem Deckel halb offen, damit die Soße noch reduzieren kann. So, schauen wir mal. Ich würde sagen, es ist fertig. Es ist gut so. Ich werde das jetzt schön auf einen Teller schöpfen, das Steady holen und dann probieren wir zusammen. Fleischbälleli. Hackbälleli. Hackbälleli. Hackbälleli, ja. Ja. Jetzt kann ich wieder schwärmen ohne Ende. Liebes Publikum, es ist jedes Mal wirklich fein. Mach dihei. Du kannst testen, ob es wirklich gut ist, ob er nur so nett wird sein. Genau. Einfach dihei machen. Nachher kann man sagen, nein, da kann man gar nicht testen. Peperoni-Sauce ist natürlich immer fein. Und bis nächstes Mal. Bis nächstes Mal. Ciao, bye bye. Tschüss.